Hallo ihr Lieben, willkommen auf meinem Kanal. Heute zeige ich euch mal nichts, wie ich nähe, sondern was ich genäht habe. Und zwar habe ich einmal dieses Kissen gequiltet in schwarz-weiß. Das war mal so eine Vorlage aus dem Heft. Und ich habe mir neue Quiltvorlagen gemacht für eine süße Kinderdecke. Die sind schon mal vorgezeichnet und ausgeschnitten. Ich habe die auf so einem ganz dünnen Papier aufgemalt und mit einem relativ dicken Stift, damit ich die später auf dem dünnen Vlies, wo es dann übertragen wird, damit ich es besser quilten kann, auch richtig zu sehen ist, damit ich die Linien noch erkennen kann. Ich zeige euch natürlich auch, wenn ich was fertig habe. Bis dann, ciao!